Spieltag 15 in der Liga Benevento, die mit der Hexe im Logo. Ich hoffe, es wird ja nichts Gespenstisches heute oder Hexenartiges heute hier passieren. Denn wir sind so ein bisschen am Struggeln gerade. Hört sich zwar komisch an, ist aber so. In der Liga haben wir ganz knapp gegen Genua gewonnen. Das war aber auch mit viel Hängen und Würgen. Und wir stehen jetzt vor dem entscheidenden Champions League Spiel. Deswegen habe ich heute ein bisschen die Aufstellung verändert. Larsson spielt, Schade spielt vor dem Tor, Gertruida in der Innenverteidigung, dass so die wichtigsten Leute dann doch fit sind. Aber wir müssen auch gleichzeitig in der Liga gucken, dass wir ja ein paar Punkte uns als Polster rausspielen, weil ihr habt da gesehen in der Liga, wenn ihr die Spiele aktiv verfolgt, das sieht nicht ganz rosig immer aus und auch nicht immer so souverän. Von daher wäre auch ein Sieg heute vor diesem wichtigen Champions League Spiel ganz wichtig. Aber wir haben es halt auch nicht mehr in der eigenen Hand, das ist halt ärgerlich. Auch ein Buffon steht im Tor. Übrigens für Kuhn Castells, um wirklich auf Nummer sicher zu gehen. Nicht, dass sich der Keeper heute doch noch irgendwie eine Zerrung holt oder so. Da müssen wir halt echt auf Brügge hoffen, dass die gewinnen. Im besten Fall. Und wir müssen natürlich erstmal gewinnen. Gegen Bayern wollte ich das eigentlich auch, hat dann aber leider doch nicht funktioniert. Jetzt brauchen wir halt ein kleines Fußballwunder. Schon in der Gruppenphase. Na, wenn wir dann da durchkommen sollten, dann garantiere ich für nichts. Benevento, die sind halt 17. 9 Punkte haben sie. Wie die in die Liga gekommen sind, wissen sie wahrscheinlich auch nicht, aber deswegen ist es ja umso ärgerlicher, wenn wir heute wieder Punkte liegen lassen. Aber bislang sieht das doch eigentlich ganz vielversprechend aus. Oh, Larsson auf Kostic, was war das denn? Die haben halt schon 28 Gegentore, wir haben 42 schon geschossen. Das schreit eigentlich nach einem Schützenfest für uns. Nach einem 3-4-0, aber wie ich unsere Situation jetzt hier gerade einschätze, spielen wir dann auch nur 0-0. Aber egal, vielleicht ist es dann auch gerade mal so eine Phase, so zum Ende der Hinrunde, dass wir nicht ganz so gut spielen. Aber wir müssen natürlich dann diese entscheidenden Spiele einfach mal gewinnen. Und dann auch ein bisschen Glück haben, dass so ein Ball reingeht. Schöne Aktion, ey. Gut von Larsson gemacht. Schöner Lupfer. Bisschen zu genau gezielt wahrscheinlich. Und dann vom Keeper ins Tor aus und nicht ins Tor. Der hätte dann natürlich auch mal reingehen können. Eckball. Oh, das war auch noch so ungefährlich. Ey, das gibt's gar nicht. Aber vielleicht ja jetzt hier Bremer. Larsson. Talisca. Nee. Da stehen wieder 11 Mann vorm Strafraum. Da kann ich auch nicht durchkommen. Da kannst du noch so viel hin und her spielen und anfordern, das wird halt einfach nichts. Aber dafür jetzt Benevento, Busch ist unten, aber Bremer beziehungsweise war Gertruida. So, nächster Angriff rollt aber halt auch immer zu schnell. Wir machen es echt teilweise so schnell und zu kompliziert. Benevento hat dann die Lücken, aber kriegen wir momentan gut verteidigt. Dika zum dritten, jetzt aber. Das ist auch wirklich hier kein Zuckerschlecken. In jedem Spiel kriegen wir momentan die volle Breitseite. Aber genauso muss es sein, Buffon. In einer seiner leichtesten Übungen. Vielleicht ist auch dieses 3-5-2, weiß nicht, vielleicht ist das doch nur so eine Art Ersatzsystem, aber es ist auch eigentlich so für die Startelf. Ist das ein richtig gutes System. Fruchtet halt momentan leider nicht so, wie ich mir das gerne wünsche. Pogba. Und Bremer. Oh, da muss ein Dicker hin. Das darf nicht schief gehen. Wenn der Ball da verloren geht, dann sehen wir alt aus. Larsson alleine gegen alle. Wieder Pogba. Ist halt niemand frei. Vorne Vlahovic wird gut beschäftigt. Wird gut gedeckt und dann müssen wir es halt immer wieder... Oh, Larsson, hopp. Geh hin. Wird halt immer wieder begutachtet. Und beobachtet und natürlich auch Mann gedeckt. Kostic mit der nächsten Chance. Also es ist kein hochklassiges Spiel, muss man sagen. Aber es lebt von der Spannung auf jeden Fall. Chancen eher auf unserer Seite, aber leider noch keine Tore, ey. Und das wurmt halt nach wie vor. Auch über 70% Ballbesitz, wo der 1% wieder fehlt, weiß ich auch nicht.
ist dann wahrscheinlich neutral beim Schiri. Ja, dann ist das auch teilweise blind, ey, da einfach so reinzulaufen. Das kann es halt dann auch nicht immer sein. Jetzt die Chance, oh, wenn du kommt. Mit der ersten Chance, ne, ein Dika ist da. Jetzt die Chance mal umzuschalten. Oben Schade oder Vlahovic, kriegt Kostic den hin? Ja, aber so nicht, ey, boah. Das kriegt er auch besser hin normalerweise. Ja, die sind in so einem 4-3-3 unterwegs. Hätte ich ja auch. Als Alternative müsste ich mir wahrscheinlich da nochmal überlegen. Talisca läuft, köpft und trifft. Minute 44, absolut wichtig. Vor der Pause. Ein Tor mit Ankündigung schon fast so ein bisschen. So ein bisschen aus dem Nichts. Aber schöner Kopfball, muss man ihm lassen. Gut von Kostic, gut gesehen und dann ist das ein super platzierter Kopfball über den Keeper weg. Da kann er nichts machen, 1-0. Sensationell, ey. Schöne Flugkurve. Da hätte er auch, wenn er da übergegriffen hätte, glaube ich, hätte er den nicht bekommen. Und wieder der Tor gerannt. Muss man eigentlich sagen, ey, Talisca. Mit der Numero 11, genau. Schade, dass er immer nie dabei steht, dass wie viele Saisontor das ist. So, jetzt wieder altes Leid. Selbe Geschichte wie immer bei einer Führung. Mal ausbauen, mal ein bisschen dominanter hier auftreten. Wie gesagt, Benevento, die haben über 40 Gegentore schon kassiert. Ne, 28, wir haben über 40 geschossen, so rum war das. Da müssen wir jetzt nochmal ein, zwei Dinger nachlegen, auch in der zweiten Halbzeit. Dass wir hier mal einen souveränen Sieg einfahren. Das würde auch ein ganz anderes Selbstvertrauen und Selbstbewusstsein geben, einfach. Oh, Neapel spielt gegen AC Mailand und Hellas Verona gegen Udine. Die stehen auch oben mit dabei. Vor allem Udine und halt Neapel und Mailand. Tja. Lasse ich die erstmal so. Ich würde auch auf eine Viererkette gehen. Mir ist das teilweise ein bisschen zu offen. Wir können echt froh sein, dass sie das nicht so gut ausspielen. Aber will ich jetzt schon wieder umstellen? Ey, nee, ich lasse mal Dreierkette. Ich lasse nochmal die Dreierkette. Ich will nicht immer nach irgendwie einem Mäkel oder zwei. Will ich nicht gleich immer die ganze Formation über den Haufen schmeißen. Weil die Dreierkette ist gut. Die lässt sich gut spielen. Man muss es halt auch hier genau und präzise machen und schnell. Dann hat man nämlich die Lücken. Und da muss man natürlich auch wieder schnell nach hinten. Um dann so einen Fünfer-Aufbau zu haben. Ja, wenn da Kostic mal mit nach hinten geht. Und so sieht das natürlich dann im schlimmsten Fall aus. Das ist zu einfach. Und Buffon. Da werden wir teilweise wieder lächerlich gemacht. Die Lücken da, die Innenverteidiger sind auch gar nicht auf der Höhe. Die laufen dann einfach blind nach hinten weiter, ohne mal zu gucken. Wo ist jetzt mein Gegner? Hier zum Beispiel auch Pogba. Achtung, kein Elfmeter. Buffon ist wieder da. Und auch das ist wieder ein Spiegelbild unserer letzten Spiele. Der Gegner kommt dann meist nach der Halbzeit nochmal raus. Und fängt es dann richtig an, Fußball zu spielen. Buffon, oh, muss er kommen? Ist doch ein Ball für ihn. Oder auch nicht. Und prompt kassieren wir den Ausgleich. Auch wieder auf die typische Art und Weise. Wie wir das die letzten Spiele auch schon kassiert haben. Ey, unnötiger Fehler. Das ist halt auch ein Ball für Buffon eigentlich. Da muss er mal von alleine rauskommen und dann trifft der Gegner natürlich den überragend. Der Kovalenko ist wahrscheinlich auch sein erstes Saisontor. Da kann Schade vielleicht auch nochmal hochspringen von alleine. Aber das ist natürlich wieder, ey, bittere Pille, wirklich. Das Ding so zu kassieren, weil den hat Buffon eigentlich. Ja, und bei Pogba setzen jetzt irgendwie alle Gehirnzellen aus. Und natürlich, erstes Tor, das muss doch ein Bug sein, ey, tut mir leid. Das muss ein einzigartiger Bug sein, ey, dass die Gegner immer ihr erstes Tor gegen uns schießen. Der hat 15 Spiele Zeit, trifft nie, aber dann ausgerechnet gegen uns. Beruf verfehlt, auf jeden Fall, würde ich sagen. Weil Kovalenko ist meines Erachtens kein Innenverteidiger. Ist vielleicht auch Offensivmann, darf auch gerne häufiger treffen, aber heute nicht mehr. Das ist wirklich, wie gesagt, sehr, sehr unbefriedigend bislang. Wir kriegen den Ball wieder nicht weg. Oh, ich weiß gar nicht, wohin hier. So, jetzt mal auf Viererkette umgestellt. Vielleicht ist es ja doch die Lösung, die wir brauchen. Aber dann müssen dann auch die Bälle ankommen, so wie jetzt. Larsson und Vlahovic muss eigentlich in die Mitte. Ich weiß gar nicht, was er da macht.
Er muss längst mal Präsenz in der Mitte zeigen. Schade da unten und Vlahovic, nee. Dann machen wir jetzt auch 4-3-3. Dann warte ich gar nicht lange. Wobei, warte mal, ist das nicht 4-1-2? Nee, das ist 4-3-3. Hatte ich ja oben gestellt. Auch eine breite Formation, mal gucken. Mit einem Zehner. Nicht ganz spiegelverkehrt, was die anderen haben. Jetzt, das ist eine gute Chance. Der muss rein, Pogba. Und plötzlich ist er frei, die XXL-Chance. Da war er, glaube ich, selber überrascht. Aber weißt du, so ein Freischuss aus 30 Metern knallt er unter die Latte. Und so ein einfaches Ding mit der Seite, dann muss er doch machen. Kostic und Larsson, das ist viel zu einfach. Da sind die Lücken zu groß, Bremer. Das war mit Ansage, dass er da gerade durchgespielt hat. So, wieder. Nächste Chance. Diesmal Vlahovic vielleicht. Ne, ist halt leider kein Sprinter, aber er holt sich den. Er ist ein Kämpfer. Und jetzt aber Vlahovic macht das besser als Pogba. Jawohl, mit Glück. Aber er macht ihn. Und im Moment ist es auch scheißegal, wie diese Dinger reingehen. Ey, auf die Art und Weise gerne. So wie wir Gegentore manchmal bekommen, so dürfen wir auch dann Tore schießen. Aber gut, dass er sich den Ball nochmal wiederholt. Direkt im Zweikampf und dann Vlahovic. Der Keeper ist noch dran, aber nicht mehr entscheidend. Hat er noch versucht abzulenken, aber reicht nicht. Und somit wieder erstmal die Führung. Ey, ich glaube, ich habe noch nie gesagt, dass das hier jetzt eine sichere Führung ist, dass wir das Ding nach Hause spielen. Selbst ein 3-1-Gefühl nach 80 Minuten ist bei uns noch nicht sicher. Weil wir die Gegner immer wieder stark machen. Unnötig stark machen. Die Lücken halt auch einfach zu groß sind, wie hier im Strafraum zum Beispiel. Das kann nicht sein, das klingelt gleich schon wieder. So wie das hier aussieht. Und geklärt. Und wieder der nächste Konter, wieder Vlahovic alleine. Das geht natürlich nicht. Muss er auf Mitspieler warten. Talisca zum Beispiel. Ist jetzt auch kein Sprinter, ne? Egal. Aber das meine ich, ey. Das geht einfach nicht. Da sind zu große Lücken, ey. Wir lassen den Gegner einfach zu viel Platz. Müssen mal reinkommen in die Zweikämpfe. Gut. Kostic, Bremer. Ja, auch das klappt nicht. Wir kriegen den Ball gar nicht hinten rausgespielt. Jetzt mal durch ein bisschen Glück. Und jetzt der nächste Angriff. Talisca gut gemacht. Oh, muss er den unbedingt hoch anspielen? Weiß ich ja nicht. Und wenn wir da mal Chancen haben, dann kriegen wir es nicht zu Ende gespielt. Ey, das Ding, das muss hier 3-1 stehen. Das Ding muss hier 3-1 stehen. Letzten 10 Minuten, da wird jetzt Benevento nochmal ein bisschen mehr Druck machen, hoffe ich. Dass wir da nochmal einen Konter fahren können. Den hier zum Beispiel. Schade. Und Vlahovic, der winkt schon. Ja, der kriegt den auch. Vlahovic. Das gibt's nicht. Der schießt den Keeper an. Der bleibt einfach nur stehen. Der Keeper, der muss gar nichts machen. Achtung. Das sind halt auch Chancen, ey. Die müssen einfach rein. Ohne Wenn und Aber. Oh, und jetzt fehlt hinten Kostic. Achtung, Zakaria, jetzt haben wir uns erstmal wieder gestellt, aber das heißt noch nichts. Lücken finden sie immer wieder. Die Lücken tun sich immer wieder auf. Muss halt auch einer mal dazwischen gehen. Geltruida zum Beispiel, ja. 89. Minute. Boah, das ist wirklich ganz viel Stück weg hier. Wir sind Tabellenführer. Ich weiß aber gar nicht wie. Mit der Spielweise hier. Mit den Ergebnissen. Aber es ist egal. Du kriegst hier keinen Preis fürs Schönspielen. Vlahovic jetzt vielleicht umgekehrt. Schade, ist hinten. Fliegt vorbei. Aber ich glaube, das dürfte es gewesen sein. Wir würden auch hier nochmal mit einem blauen Auge davon kommen. Genau wie gegen Genua. Da war er auch nur knapp 2-1 gewonnen. Aber auf der anderen Seite haben wir gewonnen. Und das ist das Entscheidende. Ey, du kriegst hier keinen Preis fürs Schönspielen. Wir holen die nächsten 3 Punkte. Perfekt. Bleiben also Tabellenführer, haben die Konkurrenz im Nacken. Und haben jetzt im nächsten Part dann ein ganz, ganz, ganz wichtiges Spiel in der Champions League. Egal wie, Hauptsache gewonnen. Neapel verliert gegen AC Mailand 1-0, Udine gewinnt 2-0. Das heißt auf jeden Fall, dass die wieder ein bisschen näher an uns rankommen. Jetzt ist halt Başakşehir hier. Das ist jetzt das Entscheidende. Wir haben es, wie gesagt, nicht in der eigenen Hand. Das ist sehr, sehr bitter. Aber wir haben eine schlagfertige Truppe. Jetzt kommt Chiesa zurück. Alaba kommt auch zurück. Rechts Kulusevski. Ich bin sehr gespannt, ob es dieses Wunder gibt. Ob wir dann in der Euroleague weitermachen werden. Also die Euroleague haben wir auf jeden Fall sicher.
Aber das große Wunder ist natürlich noch möglich. Brügge, ich weiß nicht, wie es ist, wenn ich mit Bayern punktgleich bin. Ob dann Tordifferenz entscheidet, ob der direkte Vergleich entscheidet, das weiß ich leider nicht. Also ich hoffe einfach, dass Bayern verliert, wir gewinnen, dann werden wir mit Brügge weiter. Unfassbar eigentlich, oder? Nun gut, also so sieht es hier aus. Wie sieht es hier in der Liga aus? Da sind wir mit 3 Punkten Vorsprung vor Florenz, Udine, Neapel. Die haben jetzt ein bisschen Abstand. Da haben wir also ein kleines Punktepolster uns aufgebaut. Das ist ganz gut. Obwohl wir echt nicht gut spielen. Also ich finde unsere Leistung jetzt gerade in der Liga nicht so überragend. In der Champions League auch nicht. Aber egal, die Tabelle lügt nicht. Wir sind Erster. Nächstes Spiel ist dann gegen Sampdoria Genua. Wenn wir dann vielleicht den Einzug doch noch geschafft haben. Also ein Wunder muss her. Ein großes Wunder. Seid dabei, wenn es vielleicht passiert. Vielleicht auch nicht. Wir sehen es im nächsten Spiel. Macht's gut. Ciao, ciao.